Leute, was geht ab? Willkommen zurück zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Wir sind heute wieder mal irgendwo in Österreich unterwegs und für uns geht es heute in einer verlassenen Molkerei. Martin, bist du ready für eine Molkerei? Immer. Agnes, Molkerei? Ja. Okay, dann ab zu den Molken. So Freunde, wir sind herinnen, der Wind geht extrem. Wir schauen gleich mal in die erste Halle rein. Komm. Schauen wir mal, was es hier so gibt. Okay, wir sind drinnen, Freunde. Geil. Yes. So schnell. Yes. Da ist gleich einmal irgendeine Landkarte von Österreich. Was haben wir hier im nächsten Raum? Einen Kasten. Okay, da geht's nach oben und nach unten. Schauen wir zuerst nach unten. Perfekt. Runter. So gut, du schon mit. Auto. Tja, Martin, hättest du jetzt die OLED? So, bau der Mini nicht rein. Holy shit. Okay, es ist schon wieder creepy as hell. Ein Kühlraum. Ja, ja. Das war ein Kühlraum. Schaut euch das an. Da geht's auch nochmal rein. Ja, ja, da war so ein Lager. Da haben sie Sachen gelagert. Autosachen, Autobau. Ja, später, aber ursprünglich ein Kühlraum schon. Schau, Kühlraum drauf. Ja. Okay, da um die Ecke. Jetzt im nächsten hat jemand hingeschissen, komm. Schön. Schau mal rauf, komm. Was gibt's denn oben so alles? Das ist extrem baufällig. Schmeckt uns da so verändert was. Schaut, wie wild das alles eingehört ist. Da sieht man jetzt einmal das ganze Gelände ein bisschen. Okay, schau mal weiter rauf. Okay, das sind wir. Ganz vorsichtig. Wir wissen nicht, was wo ist. Oder wer wo ist. Okay, ein altes Bad. Desinfektionsraum, okay, tatsächlich. Alter, Brutraum. Alter, was? Ich glaube, das war irgendeine Zucht. Ja, ja. Hier, schaut euch das an. Die Brutkästen. Die sind noch hier. Okay, wow. Krass. Alter Schwede. Ja, wirklich, ja. Schaut, was das denn für ein Mechanismus ist. Da irgend so ein Ring. Da irgend so ein hydraulisches Teil oder so. Das kann nicht rein. Ja, ja. Hier war ein Deckenventilator, schau. Der ist auch noch hier. Das ist enorm sauber hier. Bis auf die Graffitis ist eigentlich alles sauber. Ja, ja. Aber die Brutkästen sind heftig. Ja, ja. Heftiger Scheiß. Okay, Freunde, am Gelände piepst irgendwas. Wir haben uns jetzt mal raus. Weil wir nicht wissen, was das ist. Weil irgendwas piepst hier. Okay, das war das Fenster, was gequietscht hat. Okay, geil. Alter Herzinfarkt. Wir hören irgendwas quietschen und piepsen die ganze Zeit. Haben wir gedacht, das ist irgendwas für scheiß Alarmkacke. Alter, okay. Jetzt war mit Herzinfarkt durch. Okay, weiter geht's. Schauen wir wieder rauf. Okay, weiter. Wir schauen, dass wir rüberkommen irgendwie. Was ist da? Ein einzelner Raum, oder? Ja, ist da der Liftzugang? Okay, das heißt, wir müssen darüber. Okay, hier geht's rauf ins Stinghaus. Da waren wir gerade in dem Gebäude. Hier ist nur eine Garage. Da vorne ist noch groß offen. Aber ich glaube, oben geht's weiter, ja. Schauen wir mal rauf. Okay, schauen wir mal, was wir da so finden werden. Komm, Agnes. Ja, okay, was geht hier jetzt ab? Gleich rein. Wow! Voll geschissen bis zum geht nicht mehr. Ich glaube, das ist nur so eine Personalwohnung. Ich glaube auch, das sind die Personalgruppen. Ne? Wir müssen runterschauen in die Firma direkt. Wir müssen in die Molkerei. Runter wieder. Komm, komm, komm. Alter Schwede. Der schaut geil aus. Wow. Aber die Decke ist gefährlich, jetzt lieber raus. Das schätze ich in den Rahmen. Das ist geisteskrank heftig.
Okay, hier liegen auch noch so Baumstämme herum. Da ist schon ein bisschen was eingeschlagen. Da ist eine riesen Schiebetür. Ich glaube, wir müssen da in das Gebäude kommen. Das geht aber von der anderen Seite. Aber wir werden zuerst das Gebäude jetzt noch machen. Okay, Freunde, hier steht ein Wohnwagen drin. Daneben noch eine Garage. Okay, was geht hier ab? Hier ein Fisch. Da hat irgendein Riesengerät. Alter Schwede. Wow. Was ist da dran, Martin? Also Werkkammern und so. Ich glaube, da kommst du von drüben rein. Von drüben irgendwie rein, ja. Okay, cool. So eine Werkstatt. Okay, so schaut die drübere Seite aus. Auch ziemlich wild. Das Gebäude machen wir dann nach dem. Komm, schauen wir rüber. Da steht nämlich schon, komm herein. Komm, ja. Mit sehr schweren Rechtschreibfehlern. Komm. Okay, das funktioniert ja alles nicht mehr hier. Es geht nach unten. Wow. Okay, krass. Da hat jemand seine Schuhe stehen lassen, Martin. Ich will sie gegen deine tauschen, wenn ich du will. Let's go. Die ist riesig. Es ist riesig. Alter, was? Oh mein Gott. Was sind das hier schon wieder für Sachen? Nämlich Badewanne. Eine Umkleide. Alter, irgendwelche Riesenbohrer. Schaut euch die an. Was das für Tanks sind. Boah. Das ist wirklich heftig hier. Was ist das schon wieder für ein Platz? Ja, das ist krank, Bro. Was geht hier? Ich schau mal darüber. Was ist hier so los? Achso, du sagst, weiter. Okay, das sind nur die Rohre. Und da irgendein altes Holz. Okay, da geht schon. Voll eklig, hier stinkt voll noch so Diesel oder sowas. Oder Öl oder so ein Scheiß. Ja. Ups. Was ist das jetzt schon wieder? Kühlraum. Du sagst, da riecht's nach Milch. Ja. Komm. Riechst du dieses typische... Stimmt, aber es riecht nach Kacke auch gleichzeitig. Okay, da geht's noch rüber. Okay, ein fetter Lift. Wow. Das ist mal ein fetter Lift, Freunde. Noch eine Kammer, das war's. Okay. Hier geht's nicht weiter. Der Lift ist riesig, aber es geht hier nicht weiter. Wir müssen raufkommen. Also Freunde, dass wir uns immer schrecken, ist kein Wunder. Jetzt geht der Feueralarm an oder so. Okay, es geht wieder nach oben. Okay, da geht's jetzt rauf, Leute. Komm, rauf da. Okay, Martin hat die Lage gecheckt, das passt alles. Schauen wir mal drauf. Das ist schwer. Ich will's. Lieber lassen. Diese lassen wir lieber. Lass die. Oh mein Gott, Freunde. Das ist schwer. Was zur Hölle geht jetzt ab? Alter. Bin ich beim Drehort von Art Attack oder was? Okay, da ist irgend so ein Brett durchgeschlagen. Man würde da rüberkommen, aber wir lassen das lieber. Nicht, dass man es sieht. Alter, das ist schon arg freaky. Okay, da geht's nur am Dachboden. Okay, hier. Alter Schaltraum.
Also der Martin hat dort seine Zwergenmütze gefunden. Ich glaube, da hat der 7. Zwerg seine Mütze verloren. Anscheinend. Geil. Also so entstehen übrigens die Fotos, was immer von uns gemacht werden. Es schaut so ganz cool aus, aber was der Martin dafür machen muss, ist einfach immer so richtig ehrlich. Geil. Falls der unterm Tisch. Ganz normal. Jawohl, perfekt. Die 100 vollen Körpereinsatz immer. Schaut euch dann an. Jawohl. So, schauen wir da rein. Okay. Wow. Okay, krass. Okay. Das ist, wow. Ja, okay, das ist ein schöner Raum. Wow, hat hinten so ein Glasverbau. Das ist unheimlich schön sogar. Okay Leute, das war der Sitzungssaal. Da ist ein Wappen mit eingearbeitet in dem Glas. Das ist richtig schön eigentlich. Wow. Ah, und so zerstört ist sie hier. Schade, wirklich. Und sind die ärgsten Leute, gell? Das ist rausgenommen. Alles rausgenommen, ja. Dass das angesprüht werden muss, ist wirklich mies, Leute. Echt mies, wirklich. Okay Leute, das heißt, wir müssen wieder nach unten. Das war jetzt der Sitzungssaal. Jetzt fehlt uns im Prinzip nur mehr der vordere Bereich eigentlich und die zweite Halle. Schauen wir mal rüber. Krass. Rauf da. Rein da. Okay. Agnes, da ist ein Fahrrad. Ich sehe es. Ich bin dafür, dass du die restliche Tour mit dem Fahrrad absperrst. Geht schon ride the bike. It will be possible. Ja, im Stehen, im Stehen. Okay, das wird nichts mehr. Ah, das kannst du vergessen. Okay, lass uns. Komm, komm. Ja, ohne Fahrrad. Da jetzt. Schauen wir mal von. Ah, jetzt so komme ich in die Werkstatt. Genau. Was haben wir hier? Eine Theke. Ja, ja. Das müsste der Werkstattsbereich sein. Oh, da ist noch viel Zeug. Da liegt noch alles Mögliche herum. Ja, ach, wow. Wow, also da ist wirklich einiges noch. Hier noch die. So ein Regal schon. Mit Preisschildern. Volle Verwüstung, ja, absolute Verwüstung. Die Pupszone. Die Pupszone da hinten, ja. Geil. Okay, wir schauen mal um, was wir drüben so finden. Fuck, das ist schon heftig da. Raus da. Da runter jetzt. Da rüber hier hin. Okay, wir sind drinnen. Der gleiche übliche Waschbecken. Geil. Okay, das ist der Jackpot, Freunde. Hier ist es. Hier ist es. Schaut euch das an. Okay, Freunde, wir haben da jetzt diesen fetten Kamin oder was, whatever das ist richtig krank. Da hat wer Leiter draufgelegt, komplett für den Arsch, warum auch immer. Da irgendwelche komplett verrosteten Rohre. Und da ist nur der Eingang von außen. Schaut wegen das hier an, schaut sich die Decke und alles an. Das ist unglaublich. Da liegt auch noch irgendeine Gerätschaft herum. Also auch eine wilde Halle, gell? Und die Decke hier drinnen ist auch nicht ohne. Okay, nächster Raum. Da geht's rein. Das ist da rein. Okay, da geht's noch weiter.
Kompressorraum und Rohr und Armaturenanlage. Geht's rein? Okay, rein damit. Okay, das ist nur so ein Raum, gell? Ah, da geht's direkt nach draußen. Da geht's weiter, Martin. Links. Schau mal, was da hingeht. Okay, nirgendwo. Ja, da geht's wieder nur raus. Schaut euch diesen geilen alten Fliesenboden mal an. Wahnsinn. Okay, das sind noch irgendwelche Lichter, die mal geleuchtet haben, und irgendwelche Hebel. Hand, Null, Automatik, Rührwerk, Hupe, Kessel. Okay, wir sind in die nächste Halle gekommen, da war die Tür offen. Die schaut riesig aus. Und so habe ich mir von immer eine Molkerei vorgestellt. Ja, ja, genau. Das ist es jetzt. Das ist die Molkerei. Heftigst. Wow. Okay, das ist ein Schaltraum, da waren nur Elektronikerinnen. Aber alter Schwede, da ist wirklich schon alles durch. Okay, nächster Raum. Sauerrahm, Butter. Oh. Okay, da kann man überall herumlaufen, das betrifft uns ja immer wieder. Okay, da geht's in den Untergrund rein, da schauen wir runter. Was ist hier jetzt? Okay, das ist nur ein Raum. Da geht's um gar nichts. Das ist auch so eine fette Halle noch. Oh mein Gott, okay. Heftig. Da ist auch noch mal so ein Ding. Da ist aber auch was ausgerissen, da ist schon ein bisschen was verkauft worden von den Geräten. Dahinter dir das Loch ist safe nicht von Menschen so ausgeschlagen. Der Spaß. Das ist so. Das war laut. Ja, jetzt weiß jeder, dass wir hier sind. Rauf da. Ja, und da gibt es 3 Stockwerke. Ja, noch ein Aufzug. Das 3 Stockwerke jetzt. Ja, schaut da drauf. Ja, schaut vertrauenswürdig aus. Alter. Okay, wohin geht's da jetzt? Was ist das? Auch wieder irgendwelche Geräte. Das sind, glaube ich, Kühler, oder? Mhm. Ja, schaut so aus. Ah, schau, ein Pentagramm am Boden, da hat sich wieder jemand ausgetobt. Ja, natürlich. Was ist hier jetzt? Ich filme die ganze Zeit, ihr wisst im YouTube-Video. Na, nicht raus. Na, geh jetzt. Da geht's weiter. Ein Haus auf der Firma. Am Dach der Firma. Alter, ist das irre. Ein Wohnhaus. Aber den Dach traue ich nicht. Was ist hier jetzt? Ich glaube, es ist noch ein Büro. Ja. Ja, ich glaube auch, da ist das geile Glas wieder. Was ist das jetzt? Gruppenjournal von 95. Ein riesiger alter Kasten. Mit sehr vielen Fächern. Schaut aus wie ein Wirklich? Was da jetzt hin? Na, was haben wir hier für eine komische Tapete? Haben wir auch so einen Raum mit so Aktenschränke im Prinzip. Eine Doppeltüre. Okay, da geht's wieder runter, da waren wir vorher schon mal. Okay, da rein. Da geht's in irgendeine Nische, schaut. Da ist alles so mit Holz zugemacht. Alter. Okay, da riecht's extrem nach alten Holzreinen. Ja, ja. Enorm. Und Schimmel ist auch an den Wänden. Okay, Freunde, es gibt noch eine Etage rauf. Alter, und da gibt's noch eine. Wie groß ist das Ding, bitte? Schaut ja von außen gar nicht so groß aus. Holy shit. Ich habe kurz gedacht, das leuchtet. Dabei ist das von der Sonne. Wow. Nein, mir auch nicht. Ich würde sagen, Das ist wegen dem Wasser, das abbrennen kann. ja, Da vorne. schaut aber nicht schön aus, Martin. Ich auch nicht, ne? Ich schau mal weiter. Freunde, ich war noch nie in einem Lost Place, das so viele Geräusche gemacht hat. Also wirklich quietschen, knarren, duschen. Das ist unglaublich. Weil der Kasten ist steinalt. Alter. Der Kasten ist wirklich uralt. Hier da vorne.
Ja, Dachboden, ja. Okay, ich glaube, Leute, wir haben alles gesehen. Ich glaube, wir haben hier wirklich alles in dieser Location gesehen. Wir sollten zum Auto schauen. Schauen wir mal da noch rüber. Wenn es da nicht weitergeht, dann müssen wir zum Auto schauen. Okay Leute, wir haben darin jetzt wirklich alles gesehen. Wir schauen jetzt mal zum Auto und melden uns dann dort. Bis gleich. Es hat funktioniert.